Wohnen Sie auch auf Langinsel? Nein, ich wohne im Westend. Ach, da war ich kürzlich auf einer Party bei einem gewissen Gatsby. Gott, war das eine Party bei diesem Gatsby? Er ist mein Nachbar. Geschätzter Mr. Carraway, es wäre mir eine außerordentliche Ehre, Sie heute Abend auf meiner kleinen Party als Gast begrüßen zu dürfen. Kleine Party! War niemand. Er tauchte förmlich aus dem Nichts auf, aus dem Nebel. Keine Herkunft, keine Familie, keine Freunde, keine Referenzen und Armut. Er scheint sich gemacht zu haben, mit welchen Mitteln auch immer. Oh mein Gott, ich habe noch nie so viele berühmte Leute auf einen Haufen gesehen. Heute hatte ich Lust, mich zu betrinken. Wie macht man das? Diese Party ist ein Reinfall. Wieso läuft doch mein bester Sportfreund? Haben Sie noch irgendeinen anderen Spruch auf Lager als dieses ewige Sportfreund? Mein Herz gehört nur dir. Klappe, George. Erfreut, ich kenne Ihre Frau. Shay? Daisy. Wenn die wieder alles kennt, meine Frau. Ah, du kennst Daisy. Warum hast du mir das nicht gleich gesagt? Das hier ist eine glückliche Geschichte von zwei Menschen, die sich lieben. Du lebst nicht ewig! Du lebst nicht ewig! Ich neige nicht dazu, die Menschen aufgrund ihrer Schwäche zu verurteilen. Und du musst auch zugeben, Nick, dass Reichtum wesentlich lustiger ist als Armut. Diese Leute sind einfach kultivierter. Die gehen ins Theater, trinken Wein, Cremant. Die sind einfach gut gemacht.